A new fountain pen from my workshop, Black Ebonite, with a 1 mm Bock Calligraphy Nip. Meiner meiner letzten Füllhalter aus meiner Werkstatt, schwarzes Ebonit, im Design so schlicht gehalten, wie es geht. Und das Gewinde, nicht hier, wie üblicherweise, sondern hier vorne, wo es beim Schreiben nicht stört. Una nueva pluma fuente de mi taller en Ebonit negro. Vamos a probar. Das ist ein ziemlich großem Fountain Pen, compared to a Pelikan 140, a Mont Blanc 134, or a Mont Blanc 146, or a Pelikan 400. As you can see, this, for example, compare this to the Mont Blanc 134. Es ist una pluma grande, si tu comparas este a un Mont Blanc 134. Also ein verhältnismäßig großer Füllhalter verglichen mit einem Mont Blanc. Aber ich ziehe es vor, dass die Kappe nicht aufgesetzt werden muss. Und so entspricht ungefähr die Länge dieses Füllhalters einem 146er von Mont Blanc. Also nochmal kurz die Feder, also die Kalligrafiefeder, nicht sehr elastisch, aber die Striche in den verschiedenen Richtungen geben ein interessantes Schriftbild.